Ja, jetzt sollen wir was singen. Ich will erstmal André Hugo danken. Er gehört zu den wenigen, die eigentlich immer da sind, wenn sie können, bei dieser Art von Kundgebung, die ja immer spontan, teilweise auch nicht so groß sind, aber die notwendig sind und wo wir uns selbst auch Mut machen müssen, weil wir einem übermächtigen Gegner gegenüberstehen, der mit viel mehr Mitteln der Verleumdung, der Skandalisierung, der Lügen und der Rechtsverdrehungen arbeitet, als wir Wahrhaftigkeit zur Verfügung haben. Deswegen freue ich mich auch, dass meine Kollegin Jacqueline Nastic hier ist, die menschenrechtspolitische Sprecherin unserer Fraktion. Und jetzt erstmal zwei Lieder, die deswegen in Englisch sind, damit es auch drin in der Erstbotschaft, in der gerade ein Empfang stattfindet, gehört und verstanden werden soll und kann, denn die bigotteste, heuchlerischste Nation, die das Wort Menschenrechte jemals in ihrer Verfassung geschrieben hat, das heißt, die Nation ist nicht heuchlerisch, sondern die Regierung ist heuchlerisch. Die heuchlerischste Regierung, die das Wort der Menschenrechte missbraucht, ist seit langem die US-Regierung. Und deswegen ist unser Protest immer auch mit dem anderen Amerika. Wir sind nicht anti-amerikanisch, wenn wir für Edward Snowden einstehen, wenn wir für Mannings einstehen, wenn wir für Snowden einstehen, sondern wir sind pro-amerikanisch, so wie der kommunistische Autor des folgenden Lieds ein Amerikaner war, vor dem sich Bob Dylan verneigt hat, dem Bruce Springsteen, der vorgestern 70 wurde, eine ganze LP gewidmet hat. Das ist die LP, The Seeger Tribute, und von Pete Seeger, If I Had a Hammer. If I had a hammer, I'd hammer in the morning, I'd hammer in the evening, all over this land. I would hammer for the freedom, and I would hammer for the justice, and I would hammer for the love between my brothers and my sisters, all over this land. All over this land, all over this land. Manche machen dann. If I got a bell to ring, I would ring it in the morning, and I would ring it in the evening, all over this land. And I would ring it for Mannix, I would ring it for Snowden, and I would ring it for Assange and all the whistleblowers, all over this land, all over this land. Peter Carlos Portala, all over this land. If I've got a song to sing, I would sing it in the morning, and I would sing it in the evening, all over this land. And I would sing it for the freedom, and I would sing it for the justice, and I would sing it for the love between my brothers and my sisters, all over this land. Klavier, ständiger Leiter des Oktoberclubs. Genau. Okay.